Schütze macht Meldung. Do können se nicht drangehn, wenn se hinterm Sandsack sind. Das is schlecht. Denn wenn er noch von unten kommt, sind wir fällig. Schütze macht Meldung. Was als Nächstes? Ausrücken. Auf der Stelle. Wer schießt? Was? Säubere Zielfernrohr. Der Scharfschütze, wo is denn der? Da is er. In Stellung. In Stellung. Und der kann mal wieder ein bisschen Medikit vertragen, gell? Sanitäter einsatzbereit. Bin unterwegs. Nochmal ein Ding für schicken. Pionier zur Stelle. Wo sind denn eigentlich die Pioniere? Ach so, die sind da unterm Haufen dabei. Säubere Zielfernrohr. Gut, bis der Sanitäter da is, können wir mal da unten weitermachen. Da wollt mer auch noch durchbrechen. Got me! Schießen! Help! Das war die Hütten. So, wir brauchen wieder Pioniere. Jawohl, Herr Kommandant. Panzerschreck. Ah, der erschreckt den Panzer. Natürlich nicht. Ja, der Panzerschreck. Das is eine Panzerabwehrwaffe, aber nicht zu vergleichen mit der Panzerfaust. Das is nämlich was anderes. Die Panzerfaust is nämlich nur einmal verwendbar und der Panzerschreck war wiederverwendbar. Nähere mich dem Kontrollpunkt. Auf Ihr Kommando. So, den Kundschafter schick ich mal da mit. Mal schauen, was er so auskundschaften kann. Sieht nix. Wahrscheinlich werden se noch da irgendwo drinstehen. Was war denn das jetzt? Ach so. Hätte es da drin sitzen. Das is natürlich die Frage, haben die Panzer? Hey, da schau her, wir haben was gekriegt. Aber kein Reparaturfahrzeug. Scheiße. Panzerschreck. Ja, das glaub ich, wird gar nicht so schlecht. Weil ich vermute, die haben bestimmt auch Panzer. Die werden nicht bloß mit Infanterie rumstehen. Ach du Scheiße. Ganz schlecht. Wolverine, Oida. Und der anner ballert, oder? Ich glaub, wir sind jetzt gleich des Todes. Oida. Was als Nächstes? Auf der Stelle. Fahrt's mal um, Buam. Your units are under attack. Was als Nächstes? Oh, seht ihr, den ersten haben wir schon erwischt. Hey, der zweite. Säubere Zielfernrohr. Das war der dritte. Das war gar nicht so schlecht. Da haben sie auch noch was. Da haben sie was gehabt. Die MG-Schützen, schön, die jungen Wolverine. Angriff! Treffen wir den? Schütze macht Meldung. Un wir haben zumindest zwo Wolverine haben wir beschädigt. Das heißt, wir könnten die erobern. Wenn wir da umkommen. Wir müssen jetzt den beobachten. Das hat's noch erwischt, oder? Hat sich so angehört. Hey, wir hätten wieder einen Kundschafter. Jetzt hat uns zerlegt. Your units are under attack. Warum haben sie da so viele Minen drin? Also, wie schaut's da unten aus? Der Pionier, der müsst da noch ein bissel Feuer rammen. Damit wir mit die Fahrzeuge durch können. Weil wir unsere Pappenheimer kennen, fahren die große Umwege und womöglich da in die Minen rein. Schön, das ist noch so einsamer. Jetzt nimmer. Pionier zur Stelle. Schütze macht Meldung. Auf dem Weg. Haben wir noch einen Scharfschützen? Da ist er, gell? Der geht einmal in die Führe. Was haben sie da gehabt? So, das heißt, verteidigen Sie den Ort. Es wird aber nicht schlecht, wenn wir endlich mal Verstärkung kriegen. Verstärkungen sind eingetroffen. Das hört sich gut an. Hey, da schau her. Der Panzerkampfwagen 4. Na, damit können wir doch was anfangen. Bumm, fahrt's bloß nicht in die Minen rein. Hey, da hinten kommt auch was. Panther, oh, jetzt. Hey, schau das her. Was als Nächstes? Schütze macht Meldung. Säubere Zielfernrohre. Wir wollten noch die Dinger erobern, gell? Das heißt, wir bräuchten mal ein paar Infanterie. Hey, Moment, die kommen schon. Die Amis. Panther, wie viel haben wir? Drei Stück? Ja, gut, besser als gar nix. Das war unser Stück, Manni. Der Priest ist auch, oh, der ist auch schon kaputt. Ey, schaut nicht gut aus. Bereit, Herr Kommandant. Auf der Stelle, Herr Kommandant. No! Got me! No! Nicht! No! Ja, das war grad unser Ding. Also, jetzt schießen wir mal die blöden Sherman ab. Und jetzt heißt, säubern Sie die Wälder westlich und östlich. Wie war das? Von Feinden? Ja, das geht ja noch. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Aber die haben so ziemlich unsere Einheiten ausgelöscht, gell, die Säcke. Und da unten fetzt's auch so richtig. Ja, den wollt ich eigentlich erobern. Gut, einen hätten wir noch. Wer kommt denn da? Infanterie. Aha. Wo is denn unser Reparaturding, Thomas? Geschütze macht Meldung. Bereit, Herr Kommandant. Gonna die! Bereit, Herr Kommandant. Schau sie an. Mit der Infanterie versuchen die, unsere Panzer kaputt zu machen. War ein schlechtes Unterfangen. Eröffne das Feuer! Die halten relativ viel aus, gell? Muss man sagen. Gegen Panzerbeschuss. So, ein bissel Schaden haben wir genommen. Das heißt, wir werden jetzt erstmal unsere Truppen sammeln. Haben wir noch irgendwelche Infanterie? Da ist der Pionier. Nähere mich dem Kontrollpunkt. Da hätten wir was. Pass auf, das Ding brauchen wir nicht, oder? Absteigen. Verstanden. Und die steigen da in den Ami-Panzer ein. Ist doch so. Gut, der Wolverine ist wieder fit. Bereit, Herr Kommandant. Der ist auch schon ziemlich gut, gell? Der Panzerkampfwagen 4. Mal genau anschauen. Ja, der macht schon was her. Wird wahrscheinlich so ein mittlerer Panzer sein. Ja, und der Panther sieht man sowieso. Einer von den schweren Panzer. Und dann gibt's ja noch den Jagdpanther, der ist ja noch besser. Verstanden. Pass auf, in die Gruppe mal. Gruppe 1. Die Vierer, die tun wir auf die Dreier, ne? Schütze. Gut, dann tun wir den auch noch dazu. Oder? Oder tun wir den da dazu? Und da hinten, ja, haben wir noch ein paar Einheiten. Die tun wir mit da her. Bereit, Herr Kommandant. So, du schleichst mal auf Seiten. Nehme Stellung ein. Kundschafter bereit. Scharfschütze und Kundschafter. Bin unterwegs. Die zwei Herrschaften kann man noch brauchen. Scharfschütze bereit. Die tun wir auf die Vier. Denn wir müssen westlich und östlich die Wälder säubern. Das wird wahrscheinlich da oben sein. Ja, vielleicht ist da noch was neigekommen. Und da herum. Hey, was haben wir denn da? Funkturm. Da schau her. Schütze macht Meldung. So, lassen wir mal die zwei Herrschaften noch tanzen. Und dann werden wir uns mal in den Wäldern umschauen. Einheit bereit. Denen zeigen wir's. Der Pionier. Ich höre. Gut, da haben wir schon. Hey, da schau her. Hey, da kann man noch was besetzen schon, hey. Wow. Da werd ich ja richtig narrisch. Wie viel sind das? Sechs Stück? So viel Infanterie hammer gar nik. Bereit, Herr Kommandant. Pass auf, ich schick mal die annern Herrschaften viere. Die sollen sich des mal anschauen. Ich weiß nicht, brauchen wir die Panzer noch nicht, oder? Im Moment. Darauf können wir zurückgreifen, wenn wir irgendwie in Not sind. Ihre Befehle, Herr Kommandant? Bereit, Herr Kommandant. In Stellung. In Stellung. So, und wer soll das sein? Ich seh keinen. In Stellung. Ah, da schau her. Die drei Kasperl. Endlich mehr. Pass auf. Da fahren wir mit dem Panther uff. Den spucken wir mal gleich mal nenne, da wo wir. Hey, das werden eh schon nervös. Nimm das! So, war das alles? Vielleicht unten noch. Dort heißt's Wald, östlicher Losheimer Graben. Der östliche Wald. 19 Stück. Die werden wahrscheinlich da drüben sitzen. Ja, dann fahren wir halt da mal. Jawohl, Herr Kommandant. Ich tu mal da mit rein, nicht, dass da noch einer kommt. Hey, da ist er ja. Da haben wir noch so eine Panzerstellung gehabt. Einheit bereit. Lucky Kraut. No! Lucky Kraut. Jetzt steht das Ding aber im Weg, gell? Jetzt komm ich nicht rauf. Pass auf. Mach mal kurz und schmerzlos. Nimm das! Das stickt gut rein, gell? Mit Sandsäcke. Got me! Scheinbar ist es bloß Infanterie, gell? Ich mein, die kommen noch mit Panzer. Auf der Stelle, Herr Kommandant. So, vier Stück noch. Ah, da, Mann. Your units are under attack. Jawohl, das war's schon. Hat doch ganz hingehaut. Am Losheimer Graben. Victory is yours.